ein, was keiner sagen kann, da keiner so wie ich dich hier drin spürt, mich so berührt. Ich bin gekommen, um Adieu zu sagen, die anderen sind schon vor und war, doch dein Duft bleibt in der Luft zurück. Nimm mich mit, ich lass es alles hier, du gehst vor, ich folge dir, wir sind zurück, wenn's dunkel wird. Alles, was du mir verriebst, was du in meinen Armen liebst, du sagtest nur, ich will die Nacht von dir. Ich bin gekommen, um Adieu zu sagen, die anderen sind schon vor und war. Weißt du noch, als dein Abend kam, ganz bleich lagst du in meinem Arm, du sprachst nicht viel und strömtest weg ins blaue Licht. Ich bin gekommen, um Adieu zu sagen, die anderen sind schon vor und war. Eine Welle, die vom Schaum gekränzt, aus blauer Flut sich voll Verlangen reckt. Und müd und schön im großen Meer verglänzt. Wie eine Wolke, die im leisen Wind hinsegelnd aller Pilger Sehnsucht weckt. Und blass und silbern in den Tag verrinnt. Und wie ein Lied am heißen Straßenrand fremdtönig klingt, mit wunderlichen Reim und dir das Herz entführt, weit über Land. So weht mein Leben flüchtig durch die Zeit, ist bald vertönt und mündet doch geheim ins Reich der Sehnsucht und der Ewigkeit. Das ist mein Fenster. Eben bin ich so sanft erwacht. Ich dachte, ich würde schweben. Bis wohin reicht mein Leben und wo beginnt die Nacht? Ich könnte meinen, alles wäre noch ich ringsum. Durchsichtig wie eines Kristalles Tiefe. Verdunkelt. Stumm. Ich könnte auch noch die Sterne fassen in mir. So groß scheint mir mein Herz. So gern ließ es ihn wieder los. Den ich vielleicht zu lieben, vielleicht zu halten begann. Fremd, wie nie beschrieben, sieht mich mein Schicksal an. Was bin ich unter diese Unendlichkeit gelegt?
duftend wie eine Wiese hin und her bewegt. Rufen zugleich und bange, dass einer den Ruf vernimmt und zum Untergange in einem anderen bestimmt. Guten Morgen, du Schöne. Für einen Blick von dir sind 1000 Dinar wenig. Für deine Brust werde ich 10 Jahre zu Fuß gehen. Für deine Lippen die Sprache vergessen. Für deine Schenkel gebe ich mich zum Sklaven hin. Guten Morgen, du Schöne. Steig auf den Apfelschimmel und reite Galopp. Ich warte auf dich im Wald. Mit einem Zelt voll ungeborener Kinder. Mit Nachtigallen und deiner Hyazinthe. Mit einem Bett aus meinem Leib. Und einem Kissen aus meiner Schulter. Guten Morgen, du Schöne. Kommst du nicht? Zieh ich das Messer. Und einmal löse ich in der Dämmerung der Pinien von Schulter und vom Schoß mein dunkles Kleid wie eine Lüge los. Tauche in die Sonne, bleich und bloß, und zeige meine Meere, ich bin jung. Dann wird die Brandung sein wie ein Empfang, den mir die Wogen festlich vorbereiten, und eine jede zittert nach der zweiten. Wie soll ich ganz allein entgegenschreiten, das macht mich bang. Ich weiß, die hellgesellten Wellen weben mir einen Wind. Und wenn der erst beginnt, so wird er wieder meine Arme heben. Die Nächte sind nicht für die Menge gemacht. Von deinem Nachbar trennt dich die Nacht und du sollst sie nicht suchen, trotzdem. Dann machst du nachts deine Stube Licht, um Menschen zu schauen ins Angesicht. So musst du bedenken, wem? Die Menschen sind furchtbar vom Licht entstellt, das von ihren Gesichtern träuft. Und haben sie nachts sich beisammen gesellt, so schaust du in eine wankende Welt, durcheinander gehäuft. Auf ihren Stirnen hat gelber Schein jeden Gedanken verdrängt. In ihren Augen flackert der Wein. An ihren Händen hängt die schwere Gebärde, mit denen sie sich in ihren Gesprächen verstehen. Und ständig sagen sie, ich und ich, aber meinen irgendwen.
Nachts kann ich oft nicht schlafen. Das Leben tut weh. Da spiel ich dichtend mit den Worten, den Schlimmen und den Braven, den Fetten und den Verdorrten. Schwimme hinaus in ihre stillspiegelnde See. Ferne Inseln mit Palmen erheben sich blau. Am Strande weht duftender Wind. Am Strande spielt mit farbigen Muscheln ein Kind. Badet im grünen Kristall eine schneeweiße Frau. Wie übers Meer die wehenden Farbenschauer über meine Seele ihre Versträume wehen. Triefen von Wollust, starren in Todestrauer, tanzen, rennen, bleiben verloren stehen. Kleiden sich in der Worte viel zu bescheidenes Kleid. Wechseln unendlich Klang, Gestalt und Gesicht. Scheinen uralt und sind doch so voll Vergänglichkeit. Die meisten verstehen das nicht. Halten die Träume für Wahnsinn und mich für verloren? Sehen mich an, Kaufleute, Redakteure und Professoren. Andere aber, Kinder und manche Frauen, wissen alles und lieben mich, wie ich sie. Weil auch sie das Chaos der Bilderwelt schauen. Weil auch ihnen die Göttin den Schleier lieh. Wie sind die Tage schwer? An keinem Feuer kann ich erwärmen. Keine Sonne lacht mir mehr. Ist alles leer, ist alles kalt und ohne Erbarmen. Und auch die lieben, klaren Sterne schauen mich trostlos an. Seit ich im Herzen erfahren, dass Liebe sterben kann. Es war, als hätte die Erde den Himmel still geküsst, dass sie im Blütenschimmer nur von ihm träumen müsst. Die Luft ging durch die Felder, die Ähren wogten sacht, es rauschten leis die Wälder, so sternklar war die Nacht. Und meine Seele spannte weit ihre Flügel aus, flog durch die stillen Lande, als flöge sie nach Haus.
Ich ließ meinen Engel lange nicht los. Und er verarmte mir in den Armen. Und wurde klein. Und ich wurde groß. Und auf einmal war ich das Erbarmen. Und er eine zitternde Bitte bloß. Da habe ich ihm seine Himmel gegeben. Und er ließ mir das nahe. Daraus er entschwand. Er lernte das Schweben. Ich lernte das Leben. Und wir haben langsam einander erkannt. Seit mich mein Engel nicht mehr bewacht, kann er frei seine Flügel entfalten und die Stille der Sterne durchspalten. Denn er muss meiner einsamen Nacht nicht mehr die ängstlichen Hände halten. Seit mich mein Engel nicht mehr bewacht. Herr, es ist Zeit. Der Sommer war sehr groß. Leg deinen Schatten auf die Sonnenuhren und auf den Fluren lass die Winde los. Befiehl den letzten Früchten voll zu sein. Gib ihnen noch zwei südlichere Tage. Dränge sie zur Vollendung hin und jage die letzte Süße in den schweren Wein. Wer jetzt kein Haus hat, baut sich keines mehr. Wer jetzt allein ist, wird es lange bleiben. Wird wachen, lesen, lange Briefe schreiben. Und wird in den Alleen hin und her unruhig wandern, wenn die Blätter treiben. Ich wäre eine Blume. Du kämst still gegangen. Nimmst mich zum Eigentum in deine Hand gefangen. Auch wäre ich gern ein roter Wein und flösse süß durch deinen Mund. Und ganz und gar in dich hinein mache dich und mich gesund. Vor lauter Lauschen und Staunen sei still, du mein tief, tiefes Leben, dass du weißt, was der Wind dir will, eh noch die Birken beben. Und wenn dir einmal das Schweigen sprach, lass deine Sinne besiegen. Jedem Hauche gib dich, gib nach, er wird dich wiegen und lieben. Und dann, meine Seele, sei weit, dass dir das Leben gelinge. Breite dich wie ein Feierkleid über die sinnenden Dinge. Ein ganz kleines Reh
stand am ganz kleinen Baum. Still und verklärt, wie im Traum. Das war das nachts 11:02 Uhr. Und dann kam ich um 4 Uhr morgens wieder vorbei. Und da träumte noch immer das Tier. Nun schlich ich mich leise. Ich atmete kaum. Gegen den Wind an den Baum und gab dem Reh einen ganz kleinen Stips. Und da war es aus Gips. Sie saßen und tranken am Teetisch und sprachen von Liebe viel. Die Herren waren ästhetisch. Die Damen von zartem Gefühl. Die Liebe muss platonisch sein, der dürre Hofrat sprach. Die Hofrätin lächelt ironisch und doch seufzet sie. Ach. Der Domherr macht den Mund weit. Die Liebe sei nicht zu roh, sie schadet sonst der Gesundheit. Das Fräulein lispelt. Wieso? Die Hofrätin spricht wehmütig. Die Liebe ist eine Passion. Und reicht gütig die Tasse dem Herrn Baron. Am Tische war noch ein Plätzchen. Mein Liebchen, da hast du gefehlt. Du hättest so hübsch, mein Schätzchen, von deiner Liebe erzählt. Man stirbt hier vor Langeweile. Dachte die Nagelfeile beim Mittagessen und machte sich wie von ungefähr über den Fingernagel her. Beim Mittagessen. Da begann eine silberne Gabel zu schreien. Meine Dame, Sie sind hier nicht allein. Hast du die Lippen mir wund geküsst? So küsse sie wieder heil. Und wenn du bis abends nicht fertig bist, so hat es auch keine Eil. Du hast ja noch die ganze Nacht. Du herzallerliebste mein, man kann in solch einer ganzen Nacht viel küssen und selig sein. So himmlisch verbracht. Die Nacht verbrachte ich so göttlich. Der Wein war gut. Und Kitty war schön.
Und das Herz war unersättlich. Die roten Lippen, sie küssten so wild, so stürmisch, so sinneverwirrend. Die braunen Augen schauten mich an. So knisternd, so fordernd, so girrend. Dies hielt mich umschlungen und nur mit List konnte ich entschlüpfen am Ende. Ich hatte mit ihrem eigenen Haar ihr festgebunden die Hände. Die Badewanne prahlte sehr. Sie hielt sich für das Mittelmeer und ihre eine Seitenwand für Helgoländer Küstenland. Die andere Seite, gab sie an, sei das Gebirge Hindustan. Und ihre große Rundung sei bestimmt die Delagoa Bay. Von ihrem spitzen Ende vorn erklärte sie, es sei Kap Horn. Den Kettenzug am Regulator hielt sie sogar für den Äquator. Sie war, nicht wahr, das merken Sie, sehr schwach in der Geografie. Das eingebildete Bassin, es lebte im Quartier Latin. Ein Spielmann, der muss reisen. Das ist ein alter Brauch. Drum weht aus seinen Weisen auch stets ein Abschiedshauch. Ob ich einst wiederkehre? Allein lieb, das weiß ich nicht. Des Todes Hand, die Schwere. Viel Rosenknospen bricht. Ich lebe mein Leben in wachsenden Kreisen, die sich über die Dinge ziehen. Ich werde den letzten vielleicht nicht erreichen. Aber versuchen will ich ihn. Ich kreise um Gott, um den uralten Turm. Und ich kreise Jahrtausende lang. Und ich weiß noch nicht, bin ich ein Falke, ein Sturm oder ein großer Gesang. Welkt und jede Jugend dem Alter weicht, blüht auch jede Lebensstufe, blüht jede Weisheit auch und jede Jugend zu ihrer Zeit und darf nicht ewig dauern. Es muss das Herz bei jedem Lebensrufe bereit zum Abschied sein und neu beginne. Um sich in Tapferkeit und ohne Trauern in andere, neue Bindungen zu geben. Und jedem Anfang wohnt ein Zauber inne, der uns beschützt und der uns hilft zu leben. Wir sollen heiter Raum um Raum durchschreiten, an keiner Seite
wie an einer Heimat hängen. Der Weltgeist will nicht fesseln und uns engen. Er will uns Stuf um Stufe heben, weiten. Kaum sind wir heimisch einem Lebenskreise und traulich eingewohnt, so droht erschlaffen. Nur wer bereit zu Aufbruch ist und Reise, mag lähmender Gewöhnung sich entraffen. Es wird vielleicht auch noch die Todesstunde uns neuen Räumen jung entgegensenden. Des Lebensruf an uns wird niemals enden. Wohl an den Herz nimm Abschied und gesunde. Was es verspricht. Dein Geruch in meinen Kissen, manchmal kann man nämlich gar nicht wissen, was richtig ist oder auch nicht. Die Sonne durch die Wolken bricht, im Hinterhof duftet's nach Kuchen. Das Leben ist schön, so schön. Das Leben ist schön. Ich lieb dich nicht wesentlich mehr als mein Leben, verzeih, doch das soll wohl so sein. Ich liebe dich immer und ewig und immer und mehr, lieb ich dich eben allein. Bin bis abends liegen geblieben, ist noch nicht wichtig, sich neu zu verlieben. Bonbon, Himmel über Baracken, nur wenn Engel Plätzchen backen oder aber manchmal auch Kuchen. Das Leben ist schön, so schön. Das Leben ist schön. Sweet to Reeds, je n'en veux pas les bijoux de chez Chanel, je n'en veux pas, donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi, papada, papada. Donnez-moi une limousine, j'en ferai quoi, un manoir à Neufchâtel, c'est pas pour moi, offrez-moi la tour Eiffel, j'en ferai quoi, papada.
la joie de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la mort sur le cœur. Ba, ba, da, ba, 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 da. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oublie donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Ba, ba, da, ba, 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 da. J'en ai marre de bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je mange avec les mains, je suis comme ça. Je parle fort et je suis franche, excusez-moi. Ba, ba, da, ba, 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 da. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse de là. J'en ai marre des langues de bois, regardez-moi. Toute manière, vous en veut pas, je suis comme ça. Ba, ba, da, ba, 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 da. Je suis comme ça. Ba, ba, da, ba, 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 da. Je veux l'amour, la joie, de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux crever la main sur le cœur. Ba, ba, da, ba, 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 da. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oublie donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma réalité. Dans ma réalité. Dans ma réalité, dans ma réalité. Die ersten sind's nicht, die Locken, die ich dir streichle. Auch Lippen habe ich dunklere schon geküsst. Gehen auf und verlöschen Sterne. Woher nur solche Zärtlichkeit? Gehen auf und verlöschen Augen. Ganz nah mir an den meinen. Noch nie habe ich solche Hymnen gehört. In den dunklen Nächten. Mich getraut. Vor Zärtlichkeit. An ihn, an den Sänger geschmiegt. Woher nur solche Zärtlichkeit? Und was mit ihr tun? Du Junge und Schelm. Hergereister Sänger, mit Wimpern, die es länger nicht gibt. Kennst du das auch? Dass manchmal inmitten einer lauten Lust, bei einem frohen Fest in einem großen Saal, du plötzlich schweigen und hinweggehen musst. Dann legst du dich aufs Lager ohne Schlaf, wie einer, den einem plötzlich Herzweh traf. Lust und Gelächter sind verstiebt wie Rauch. Du weinst. Weinst ohne Halt. Kennst du das auch? Unsere Liebe hat keine Gewalten. So will uns unsere Liebe sehen. Dass wir uns bei den Händen halten und durch Gesichte und Gestalten
ihrem Garten entgegengehen. Keine Tore dürfen wir sprengen auf dem weiten Wandern ins Glück. Aber wenn uns in Gartengängen reife Ranken den Weg verhängen, drängen wir sie zärtlich zurück. Mein Leben ist wie leise See. Wohnt in den Ufernhäusern das Weh, wagt sich nicht aus den Höfen. Nur manchmal zittert ein Nahen und Fliehen. Aufgestörte Wünsche ziehen darüber wie silberne Möwen. Und dann ist alles wieder still. Und weißt du, was mein Leben will? Hast du es schon verstanden? Wie eine Welle im Morgenmeer will es, rauschend und muschelschwer, an deiner Seele landen. Nun liegt dein Freund wach in der milden Nacht, noch warm von dir, noch voll von deinem Duft, von deinem Blick und Haar und Kuss. O Mitternacht, o Mond und Stern und blaue Nebelluft, in dich, Geliebte, steigt mein Traum. Tief wie ein Meer, Gebirg und Kluft hinein, verspritzt in Brandung und verweht zu Schaum. Ist Sonne, Wurzel, Tier, nur um bei dir, um nah bei dir zu sein. Saturn kreist fern und Mond, ich sehe sie nicht. Ich sehe nur in Blumenblässe dein Gesicht und lache still und weine trunken. Nicht Glück, nicht Leid ist mehr. Nur du. Nur du und ich. Versunken. Ins tiefe Meer, ins tiefe All. Darein sind wir verloren. Drin sterben wir und werden neu geboren. Sein Blick ist vom Vorübergehen der Stäbe so müd geworden, dass er nichts mehr hält. Ihm ist, als ob es 1000 Stäbe gäbe. Und hinter 1000 Stäben kann
keine Welt. Der weiche Gang geschmeidig starker Schritte, der sich im allerkleinsten Kreise dreht, ist wie ein Tanz von Kraft um eine Mitte, in der betäubt ein großer Wille steht. Nur manchmal schiebt der Vorhang der Pupille sich lautlos auf. Dann geht ein Bild hinein, geht durch der Glieder angespannter Stille und hört im Herzen auf zu sein. Es war ein faules Krokodil. Das lag 2 Monate ganz still. Dann schlief es 7 Jahre ein. Und plötzlich schien es tot zu sein. Taschenkrebs und ein Känguru, die wollten sich ehelichen. Das Standesamt gab es nicht zu, weil sie einander nicht glichen. Da riefen sie zornig: Verflucht und verdammt sei dieser Bürokratismus! Und hängen sich auf vor dem Standesamt an einem Türmechanismus. Eines Nachts hatte ich einen Traum. Ich ging am Meer entlang mit meinem Herrn. Vor dem dunklen Nachthimmel erstrahlten Streiflichtern gleich Bilder aus meinem Leben. Und jedes Mal sah ich 2 Fußspuren im Sand. Meine eigene und die meines Herrn. Als das letzte Bild an meinen Augen vorübergezogen war, blickte ich zurück. Ich erschrak, als ich entdeckte, dass an vielen Stellen meines Lebensweges nur eine Spur zu sehen war. Und das waren gerade die schwersten Zeiten meines Lebens. Besorgt fragte ich den Herrn,
Herr, als ich anfing, dir nachzufolgen, da hast du mir versprochen, auf alletwegen bei mir zu sein. Aber jetzt entdecke ich, dass in den schwersten Zeiten meines Lebens nur eine Spur im Sand zu sehen ist. Warum hast du mich allein gelassen, als ich am meisten brauchte? Da antwortete er: Mein liebes Kind, ich liebe dich und ich würde dich nie allein lassen. Erst recht nicht in Nöten und Schwierigkeiten. Dort, wo du nur eine Spur gesehen hast, da habe ich dich getragen. Ich meine Seele halten, dass sie nicht an deine rührt. Wie soll ich sie hinheben über dich zu anderen Dingen? Ach, gerne möchte ich sie an irgendwas Verlorenen im Dunkeln unterbringen. An einer fremden stillen Stelle, die nicht weiter schwingt, wenn deine Tiefen schwingen. Doch alles, was uns anrührt, dich und mich, nimmt uns zusammen wie ein Bogenstrich, der aus zwei Seiten eine Stimme zieht. Auf welches Instrument sind wir gespannt? Und welcher Geiger hat uns in der Hand? Oh, süßes Lied. Du hast in mir vier Lichter angezündet, mit blauen Träumen mir den Tag verhüllt. Und alles blühen, alles leuchten, mündet noch immer löschen hin zu deinem Bild. Du kamst, zum Garten ward das Grau der Straßen. Du kamst nicht, und der Tag hat nicht gezählt. Wie hat allein das Leben mich gequält? Ein Trug, den wir zu zweit vergaßen. Es war der gleiche Sang in unserem Blut, die gleiche Seite je entzweigerissen.
ein müder Klang, um den wir selbst kaum wissen. Jahrtausendalte, halb erstorbene Glut. Verwehter Ton, der noch im Klingen schweigt. Gesumm, das ohne Anfang ist und Ende. Da sich der Schatten deines Ahns dir neigt, umfängt auch mich der Segen seiner Hände. Stumm zu verlöschen ist der letzte Sinn. Still fortzugehen, ehe das Feuer schwindet. Du hast in mir viel Lichter angezündet. Du sollst nicht wissen, dass ich einsam bin. Einmal wichtig gewesen zu sein. Für jemanden, der einem so wichtig war, dass alles vorher unwichtig gewesen schien. Und dass alles nach ihm gar nicht wichtig sein könnte. Nur dieses eine Mal. Das bleibt und wird zu erfülltem Leben. Auch wenn man es längst vergessen wähnt. Er sprach zu der Theaterleitung, nachdem er dreimal ausgespuckt: Mein Name steht in dieser Zeitung nie eingerahmt, nie fett gedruckt. Dabei spiele ich die längsten Rollen. Mal bin ich heldisch, mal geduckt. Ich probe auch, solange Sie wollen, aber niemals bin ich fett gedruckt. Ganz ohne Probe, selbstverständlich, starb gestern er. Hat kaum gezuckt. Heute steht er in der Zeitung endlich. Schön eingerahmt und fett gedruckt. Wie habe ich das gefühlt, was Abschied heißt? Wie weiß ich's noch? Ein dunkles, unverwundenes, grausames Etwas, das ein schön verbundenes noch einmal zeigt
und hinhält und zerreißt. Wie war ich ohne Wehr dem zuzuschauen? Da es mich rufend gehen ließ. Zurückblieb, so als wären es alle Frauen. Und dennoch klein und weiß und nichts als dies. Ein Winken, schon nicht mehr auf mich bezogen. Ein leise Weiterwinkendes, schon kaum erklärbar mehr. Vielleicht ein Pflaumenbaum, von dem ein Kuckuck hastig abgeflogen. Wirklich, er war unentbehrlich. Überall, wo was geschah, zu dem Wohle der Gemeinde, er war tätig, er war da. Schützenfest, Casinobälle, Pferderennen, Preisgericht, Liedertafel, Spitzenprobe. Ohne ihn, da ging es nicht. Ohne ihn war nichts zu machen. Keine Stunde hat er frei. Gestern, als sie ihn begruben, war er richtig auch dabei. Ein männlicher Briefmark erlebte etwas Schönes, bevor er klebte. Er war von einer Prinzessin beleckt, da war die Liebe in ihm erweckt. Er wollte sie wieder küssen. Da hat er verreisen müssen. So liebte er sie vergebens. Das ist die Tragik des Lebens. Die erste alte Tante sprach. Wir müssen nun auch dran denken, was wir zu ihrem Namenstag dem lieben Sophiechen schenken. Da sprach die zweite Tante kühn. Wir entscheiden uns für ein Kleid in Erbsengrün. Das mag Sophiechen nicht leiden. Der dritten Tante war das recht. Ja, sprach sie, mit gelben Ranken. Ich weiß, sie ärgert sich nicht schlecht. Und muss ich auch noch bedanken. Du kamst nicht und der Tag hat nicht.
der gleiche Sang in unserem Blut, die gleiche Seite, jäh in zwei gerissen. Thank you.